Jetzt speichert erst einmal, bevor ich da außilauf. Jetzt versuchen mer mal, dass mer da Minen legen. Gut, da war schon wieder einer. Ja, mit den Minen is es blöd, weil man weiß nicht, wo der Panzer hinfährt. Gut, wie war das nochmal? Tja, wie hat man denn Minen gelegt? War das auf E da? Naja, ich glaub, wir lassen das gleich. Ich glaub, mit den Minen machen wir uns bloß unglücklich, wenn wir uns da ewig rumspielen. Es gibt da drinnen einen Raketenwerfer und der klang da genauso. Wenn jetzt der Panzer kommt, so, jetzt brauchen wir erstmal wieder unsere Munition. Dann tun mer das einmal weg. Und nehmen so ein Ding mit. Und die passende Munition. Zwei haben wir. Dann werfen wir da noch ein bissel Munition weg. Immer noch was. Gut, drei haben wir dabei. Klangt erst einmal. Und bis jetzt schaut's ruhig aus. Deswegen werden wir jetzt den Funkspruch durchgeben. SAS-Einheit hier. Wir sind bereit für den deutschen Konvoi. Und glaube, jetzt wird's hässlich. Verstanden. Hören Sie mich? Hören Sie mich? Hey, wer ist da? Hören Sie mich? Gut, der Konvoi kommt. Und jetzt müssen wir auf der Hut sein. Ich bleib da vorne. So, nochmal speichern. Die Panzerfaust ist geladen, das ist gut. Auf der Karte sieht man noch nix. Oh, hier. Ein Panzer. Aus der Richtung kommen sie. Gut, das MG macht schon mal Dampf um. Feind gesichtet! Noch alle? Da nochmal. Ja, trotzdem. Aber das wird wieder was. Gut. Das war auf jeden Fall nix. Das mit dem Zielen is a bissel blöd. Aber das war a Treffer. Deswegen werden wir auch gleich speichern. Jetzt müssen wir den wieder treffen. Gut, er hat noch gelebt. Getroffen. Er lebt immer noch. Oh, der Schmidt ist unter Beschuss. Feind gesichtet! Und zwar so richtig. Ach, da haben wir noch einen Panzer. Das war der Schmidt. Oh, da haben sie auch schon aufgeschossen. Ich sehe sie. Feind! Hat die schon drin? Ich sehe sie. Feind getötet! Feindkontakt! Feind gesichtet! Ich hoff, die passen alle auf. Da hinten ist noch einer. Sichtkontakt! Das war nicht gut. Tja, Leute, es wird was Längers. Aber ein bissel Geduld müssen wir haben. Ich sehe sie. Er ist weg. Jetzt wird er zerlegt. Das ist gut. Gleich speichern. Oh, da ist der Schmidt unter Beschuss. Da sind sie! Und der ist schon wieder tot. Feind gesichtet! sehe sie. Der is hie. Ganz gut. Auf een Schuss glei. Un jetzt müssen mer obi. Sichtkontakt! Hat's en erwischt? Ich glaub net. Jetzt glei mol des Ding weg. So. Munition hammer noch. Feind ausgemacht. Un jetzt gehn mer mol jagen. Oder net. Gut, die kemmen eh do einer. Dann wart mer am besten do. Da drüben ist er. Geh in Deckung. Was macht denn der do? Feindkontakt. Ist weg. Ich habe ihn getroffen. Feind in Sicht. Ah, der is noch do. In Deckung, Feind im Anmarsch. Gut, die annere zwo leben noch. Ich sehe ihn. Wo is denn der annere hie? Do drauße is noch einer. Feindkontakt! Feind ausgemacht. Ach, do oben. Jetzt komm. Un anscheinend. Oh, kemmen noch mehrer. Do runter wird wieder Panzer sei. Des heißt, weg mit dem Ding. Gut, dann gehn mer. Do müssen mer um. Ich sehe sie. Feindkontakt! Ich habe ihn getroffen. Jetzt kemmen noch mehrer. Jetzt is er obi. Da drüben sind sie! Wer? Feind! Feind getötet! Gut. Der is durchlöchert. Oh, der Foreman, der is aa unter Beschuss. Das werd unser Scharfschütze sei. Da war er. Feindkontakt! Ich habe ihn getroffen! Hey, Burm. Jetzt hat der Spaß da Ende. Gut, jetzt sind da noch mehr da. Gut, jetzt hat er sich wieder geheilt. Und irgendwas hör ich noch. Ist das ein Panzer? Feind gesichtet! Da haben wir einen LKW. Ach, da können wir's doch. Rückzug. Ah, das ist gut. Jawohl. Das haben wir eigentlich ganz gut überstanden.